Aussichtspunkt, welcher? Wo do na? Ja, wir reiten jetzt zum Assassinengrab. Ich dät mal sagen, das machen wir noch. Hier wollen wir pausieren. Und so Reiter querfeldein. Moment, Schatzi. Oh, mein Schatz. Geht schon mal. Misericordia. Wer meckert do? Haben die Amulette? Ja, pass auf, das Assassinengrab befindet sich wahrscheinlich in der Stadt. Noch ein Söldner? Moment. Kisterl, ich hab schon gesehen. So, ich sollte schleunigst meinen schlechten Ruf loswerden. So, meine, werden die lästig. Ja, da schau her. Meine Nutten. Geht mit. Mit der Macht der Nutten geht das schon mal. Ich bin sicher, ich habe, Meister Fabbro. Noch mehr Nutten. Was für ein komischer Mantel. Komm, verbring eine Stunde, die ihr nie vergesst. Ihr seht aus, als müsstet ihr euch entspannen. Das kann ich nicht. So, da gibt's jetzt eine Kodexseite. Hat jemand den Kampf gesehen? Wartet einen Moment. Im Namen der Wache! Verdeckt dieses Kleid zu viel von meinem Leib. Stirb, du Hund! Du Hund! Du tot! Komm, du! Unverschämte Sau! Und weiter so! Immer fleißig auf die Rüben! Ja! Hau ihm eins auf die Rübe! Der bläht da rum, ha? Als wär er im Krieg. Perdonami, Dio. Hol mich raus. Was immer ich auch verbrochen habe, ich Zum Raff aufgelegt, Mickey. Worum es auch gehen mag, lasst mich bitte aus dem Spiel. Sind wir in Florenz oder wie? Noch ein Trottel aus dem Süden. Hey Freunde, wie schaut's aus da? Wollt ihr raufen? So, rauf. Die haben sich mit den Falschen angelegt. Halt die Schnauze doch. Alle fit, Mickey. Torre del Diavolo. Moment, komm gleich. Eine mittelalterliche Verteidigungsanlage. Aha. Macht nix, könne mer stürmen. Komm, geht weg da, ihr Deppen. Dieser Mantel, wie schrecklich unkleidsam. Moment mal. Wo ist er jetzt hin? So, wo ist mei Grab? Mörder, bleib mir vom Leibe! Wer ist Mörder? Palazzo Comunale. Die nächste Sehenswürdigkeit. Ein Rathaus. Aha, da sin mer. Richtet immer weiter, Herr, schlagt Tyrannenköpfe ab, legt Räuber, Ja, bitte, das Grab, das müsste da irgendwo sein, wenn nicht doch. Ein für alle Mal. Aber ich sing Seid ihr blöd oder was? Mit der Jaulerei do. Haltet euch raus! Santa Maria Assunta. Attenzione! Der wird ein Ziel. Seid auf der Hut, Bürger! Es wird vermutet, dass sich ein gemeiner Verbrecher in Ein Grab möchte ich. Da ist. Der dürfte dann das dritte Grab sein. Das Grab, in dem die Ratten hausten. Pfui Deiwel. Das Geheimnis des Torre Grossa. Dann pass auf, Ezio, du bist dumm. Wo geh ich durch? Da drum? Nein. Da komm ich in die Suppe, kann ich tauchen. Also, warte mal. Und da erinnert, glaub ich, der will wieder springen. Ja gut, wir tunneln. Warum die Kapuze? Maul. Ist versteckt. Laggiù, du Donato, ich, eccolo! Er kommt mir bekannt vor. Wo ist er hin? Ich komm mir bekannt vor. Geh doch. Verdammt! So, wir müssen jetzt irgendwie da uff. Pass auf, da ist gut. Scheiße, wohin? Nach links? So, irgendwelche Schätze haben die noch nicht, oder? Man sollte eigentlich immer 2 warten. Ich kenne ihn. Kuckuck. Da ist er! Maul! Wer ist bekloppt? Wird abgestochen. Ja, jetzt aber. Da wird's aber gemütlich. Ja gut, wieder noch drum gehen. Aber mittendrin hat die Pfeifen. Du schaust da dumm, dann bring ich di um. Der sieht doch so. Da! Auf ihn! So schnell, Ochse! Wer ist der Ochse? Du, reiß di bloß um. Ja, mit deiner blöden Rüstung, gell? So, der Plan war, hoch hinaus. Was ist da hinter mir? Da muss ich drum herum. Fabrizio! Kuckuck! Alessandro! Oben da! Ein klarer Fall von Arbeitsunfall. Passiert da. Nicht der Plan? Kann der Plan sein. Und dann schwingen wir jetzt. Oh Gott, Tommy. Ja, Leonardo. Hinfort mit dir. Das Kreuz gebrochen. Aber bisher ein Kinderspiel. Ja gut, die wird auch nicht schlimmer. Runter hier! Lazio, packt ihn! Was sagst du? Das sieht mich gar nicht. So, wir haben doch Wurfmesser. Bei Bedarf. Karl-Heinz, schleich dich. Und? Wo ist er? So, Nummer 2, wo war der? Weiter drum. Ihr dürft ihn. Laggiù, packt ihn! Packt ihn, so is er denn. Das ist ja lustig. Da ist er! Da war er. Weiter filetiert. Und net mei Schimmer. 12, oder, hätt ich gesagt. Da wirkt die logisch. Da bin ich auf dem Balken. Da sin mer schon im Grab. So, Moment, bevor wir den Sarkophag plündern, rammen wir die Kohle ab. So, dann krieg ich jetzt Ziegel Nummer 3. Hälfte hab ich. Wer war das? Der Wei Yu.